Am Donnerstag ändert sich an der Temperaturverteilung wenig. Im Küstenumfeld ist es bei unter 20 Grad weiterhin frisch, während im Süden bei 25 bis 30 Grad eher Schwitzen angesagt ist. Dazu scheint die Sonne verbreitet von früh bis spät. Lediglich im Norden wird es recht wolkig und Richtung Nord- und Ostsee zudem windig. Der Freitag wird verbreitet freundlich und trocken. In der Nordosthälfte ist es hingegen wolkiger mit vereinzelten Schauern. Dort wird es nur um 20 Grad kühl, sonst sind angenehm warme 25 bis 30 Grad drin. An den Küsten und im Nordosten weht weiterhin ein frischer und böiger Wind. Der Samstag wird landesweit windig, aber bei viel Sonnenschein. Nur an den Küsten sind noch ein paar Schauer möglich. Die Temperaturen steigen überall an, im Süden werden bis zu 33 Grad erreicht. Der Sonntag bringt im Südwesten Gewitter und wieder etwas kühlere Luft. Die neue Woche beginnt voraussichtlich leicht wechselhaft und angenehm warm.